Ich finde das. Ich finde das. Sie kommen rein. Sie machen mega coolen Scheiß. Geisteliste Geisterbahn. Geisteliste Geisterbahnen. Crime. Geisteliste Geisterbahn Crime. Mach nochmal bitte, ich muss kurz auskauen. Erstes Update, dann sag ich Crime. Der war sehr gut. Also jetzt Orga hier. Mach nochmal Orga-Jingle bitte. Das war aber der GEMA-freie Jingle. Okay, dann mach ich das. Mach eine Orga-Folge. Wir haben ja viele Orga-Fans. Mach doch noch kurz das Orga-Abschluss-Jingle, weil die Leute sind jetzt verwirrt, dass die jetzt Orga-Abschluss-Jingle sind. Das war so ein bisschen die Vatikan-Richtung. Wir haben eine Version für dich, Herr. Wer hättest du's gerne? Geheimnisvoller? Geheimnisvoller. Die Kur sind wie früher. I'm leaving with a fat lip. Aber ihr kennt ja ... Was? Das ist Olympuski. Was war das? I'm gonna leave with a fat lip. Das war Psalm 41, aber es waren verschiedene Songs in einem. Nein, das war hier ... Ach so, Breakstuff war das. Immer etwas blauer. Da kommt immer so, das ist die Bridge. Da geht's dann so hoch und dann fliegen wir so durch die Gegend. Das waren die Twitter-Fragen. Wir kommen zu Facebook. Facebook-Fragen, hey, hey, hey. Oh Gott. Sorry, das ist mein neues Jingle. James Hetfield ist da und Rihanna. Und dann muss James Hetfield irgendwie Work, Work, Work singen. Work, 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 yeah. Yeah. Work, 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 Worker, yeah. Ich bin gefrierbar. Ich bin gefrierbar. Jetzt bin ich gerade zum Country-Sang. Ich bin gefrierbar. Jetzt haben wir aber schon wieder einen Musikausflug. I'm leaving with a fat lip. Ich freue mich schon so sehr, wenn du nächstes Jahr am ESC bist. Ich freue mich schon echt. Nee, nee, nee. Brim, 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 brim. Kessel ist der Gosse von Crime-History. Brim. Genau. Brim, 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 brim. Brim, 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 brim.